It's lights out and away we go. Salü zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge F1 2021 in der Co-op Season. Wir sind jetzt unterwegs nach Kanada. Wir haben in der letzten Folge ja in Baku unser Renngeschehen erlebt, beziehungsweise mehr oder weniger ist es sehr schlecht gewesen. Was für Renngeschehen? Ja, mehr oder weniger, ja, habe ich gesagt. Ja. Aber ja, es ist halt wirklich recht buggy gewesen auch. Also wir haben jetzt auch vorher noch ein bisschen die Aufnahmen angeschaut. Also bei mir ist es ganz klar gewesen, dass es ein fetter Bug war wegen Ghosting. Beim Gabu, weiß nicht, aber du hast gesagt, das Eins hätte schon noch ein bisschen gekiddet gehabt. Aber du hast ja gesagt, aber es ist jetzt nicht nur rein wegen dem gewesen, hast du gemeint. Nein, gehabt, es war meine Konzentration gewesen. Also ich hatte einen kaputten Frontflügel gehabt und wollte gerade sagen, hey, ich will die Pits, oder? Und dann habe ich auch gerade gemerkt, also ich bin gerade am Reifenwechsel gewesen auf Hards und habe mich dann wegen dem verbremst. Also absolut mein Bock, nächstes Mal auf der Gerade. Ja, wäre ein bisschen besser gewesen wahrscheinlich, das ist ja so. Definitiv. Ja. Also gut, das nächste Rennen ist in Kanada. Das ist jetzt schon mal ein bisschen eine Strecke, die ich lieber fahre. Noch nicht meine absolute Lieblingsstrecke, aber ich denke, ich könnte jetzt vielleicht ein bisschen mehr rausholen. Mal schauen, was möglich ist. Und ja, dann würde ich mal sagen, sehen wir uns wie immer wieder im Qualifying. Und Let's go! Ja, let's go! So, herzlich willkommen zurück. Wir sind jetzt kurz wieder vor dem Qualifying. Und wie ihr schon gesehen habt, das Qualifying ist trocken, das Rennen ist aber dann nicht mehr so trocken. Dort kommt dann der Regen. Und ja, wir sind immer das Practice gefahren, wobei wir haben auch in Baku gemerkt haben, das Practice ist jetzt nicht irgendwie eine gute Referenz. Also ich bin jetzt auf P5 gelandet und Gabo, wo bist du gewesen? Ich hab's nicht gesehen. Irgendwie P13, 14 oder so, von dem her, bei mir ist gut. Okay. Ja, also mal schauen, wo wir jetzt im Qualifying landen. Wir haben schon wirklich komplett auf ein Regen-Setup trainiert eigentlich fürs Rennen dann schlussendlich. Mal schauen, wie wir jetzt im Qualifying abschneiden. Ich denke, es wird schon relativ schwierig werden. Mal schauen, was jetzt auf uns zukommt. Das Einzige, was bei mir ein Problem könnte werden vielleicht, ist der Motor, der ist bei 65%. Also ich möchte auch jetzt wirklich im Qualifying nicht wahnsinnig viele Runden fahren. Ich werde eigentlich eine Runde machen, optional noch eine zweite und das war's. Für den Motor schon, einfach für das Rennen. Sicher am besten so, ja. Ja, kein Weil Bock eben, mit Motorschaden. Wie viel hast du jetzt? 65 hast du gesagt, gell? Ja. Ja, Das das ist schon kritisch. Schon ein bisschen hoch, ja. Der wird im Rennen wird der über 71, 72 gehen und dann wirst du safe irgendwelche Probleme haben. Die Geschwindigkeit, die, glaub ich, wird runtergehen beim ICE. Das mich täuscht. Versuchen wir mal unser Glück. Oh, ich habe schon mal ein bisschen weit verbremst, aber noch können retten, muss ich ganz ehrlich sagen. Oh, wow, what the fuck ist das gewesen? Ich bin fast abgehoben jetzt. Ja, wirklich. Das ist gar keine gute Lap. Hamilton gerade mit einer 1:09 direkt. Ist noch keiner im Practice so schnell gefahren. Ich bin 1.11.6 gefahren. Also schon langsamer als da, wo ich im Training gefahren bin. 1.11.8 bei mir. Ja, ich kann definitiv noch etwas rausholen. Das ist wirklich gar keine gute Lap Ja, von mir. Ich auch. Ja, Turn 1 habe ich schon recht viel verloren. Und wo habe ich ja verloren? Ich weiß gar nicht. Okay, erster Sektor war sehr stark gewesen, von der Zeit her. Ich bin aber minus Delta. Plus Delta. Das finde ich mir lustig. Also im Vergleich zum Feld bist du ziemlich gut drin. Mit einer 20 flach hast du gehabt. Und die, die in unserem Umfeld sind, haben alle so 20,7, 20,5. Ich bin nur 3 Zehntel schneller. Ja, der zweite Sektor war ein bisschen langsamer gewesen. Oder gleiche Pace wie die anderen. Schlecht ist sie nicht, Lap. Ja, ich bin immer noch besser als die vorher, wo ich gefahren bin. So, wir gehen von P16 Wow! auf Wow, 3 Zehntel rausgeholt in der letzten Schikane. Oh. Batz, Alter! P13, sehr schön. Ganz gut. Oh mein Gott. Aber ich bin auch hure reingeslidet, Mann. Also, am Exit habe ich es gemerkt, da fast keinen Grip mehr gehabt. Two laps ahead. We've only got two laps of fuel left. Also Hamilton, Verstappen, Bottas, Perez, Lando, Leclerc, Sainz, Gasly, Tsunoda, Vettel, Alonso, Stroll, da komme ich, Ricciardo, Ocon, Russell, Schumacher, da kommt der Gabu, Latifi, Mazepin, okay. Bin ich hure scrappy gerade am Fahren, aber trotzdem irgendwie schon 3 Zehntel rausgeholt. Ah, ich glaube, das geht mal schnell Und gerade wieder mit. verloren. Also, oh, 19,7 bist du gefahren, jetzt 22,7. Ich muss noch einmal gehen. Ich kann immer noch so viel besser fahren. Sehr, sehr unsauber einfach. Ja, jetzt schauen wir mal, was passiert. Fast gerade anschliessend jetzt einmal. Nein. Wow, 8 Zehntel. Täte? Ja, ist aber gut. Das ist ja schneller als da, wo ich gefahren bin. Eigentlich gute Pace, ja. Aber es hat sich sehr unsauber angefühlt. Also ich fahre nicht mehr, hauptsächlich wegen meinem Motor. Auch wenn ich jetzt dahinter droppe. Ich bin jetzt momentan auf Position 14. Ricciardo wird safe noch vor mir herfahren. Ja, ich könnte es rein theoretisch probieren, aber ich werde es nicht riskieren, weil Ja, wegen dem Motor musst du halt schon schauen. Jede Runde kann 67%. wertvoll sein. Nein, das Und ist MGU, also MGUK ist das MGU, mal MGUK ist das, glaube ich, oder? Bin ich jetzt falsch? MGUK und Ja, MGUH. genau, ist der MGUK ist aber 65 bei mir. Okay. Nein, ich riskiere es nicht, weil ich könnte, also wenn ich Pech habe, würde ich Motorplatzer bekommen im Rennen. Ja, das haben wir auch nicht. Ja, Ich glaube, ich tue auch wegen dem Unfall aufhören jetzt. Ich glaube, wir tun das Qualifying beenden. Okay, Weil P10 ist schon mal nicht schlecht. Okay, vielleicht noch 4, 5 Plätze ab im schlimmsten Fall. Das ist schon okay. Ja, also ich habe jetzt schon mal retired. Ja. Hamilton immer noch mit seinen 1,09. Ich bin 16. Ich bin auch noch zwei Also, direkt hinterher. Pole Position gefahren, hä? Der hat mit seiner ersten Runde Pole Position geholt. Ja. Okay, Du ja bist okay. ich bin vor dem Russell, der ist ja mein Rival in dem Rennen da, oder beziehungsweise allgemein in der Karriere. Ja, ist easy. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, edging out Lando Norris, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Perez, Daniel Ricciardo and Sainz, Leclerc, Tsunoda, Fernando Alonso and Lewis Hamilton. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Shepherd, Ocon, Lance Stroll, the real deal, Russell, Mick Schumacher, Nicholas Latifi, and Pierre Gasly. Mazepin and Sebastian Vettel starts from the back of the grid. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Okay. Oh mein Der Hamilton, echt bitter, muss man mal Ja, sehr sagen. bitter. Und, Vor allem hat er mich zwei Plätze mehr vom Alonso getrennt, das gefällt mir gar nicht. Ja, aber wir haben je eine Position noch gut bekommen. Vettel startet ganz hinten. Ja, wie wir gesehen haben, Full Wet sind drauf, die blauen. Das sind die ganz geilen, lieben Reifen. Ich habe nur schon, als das Intro kam, habe ich gedacht, ah nein, das ist hure am Schiffen. Ja, wir schauen mal, was passiert. Ach, Let's du Heilige. Go. Let's go. Rechte Pfütze da am Boden. Ja, bei mir Oh, auch. schnell Oh, ist Start schnell wieder. Ausgegangen. Wheelspin, Wheelspin, Wheelspin. Oh, ich sehe gar nichts. War vorsichtig da. Ja, same. Okay, ich habe schon den Funk bekommen. Ich verliere Leistung. Jetzt schon? Ja. Das ist natürlich Während sehr dem schade. Starten. Okay, ich habe mal Bombenstart Oh mein gehabt. Gott, der Latifi. Oh. Ferrari sind sich da riesen am Battlen. Ich komme da gerade nicht am Ocon und Stroll vorbei, weil die gegenseitig gerade selber noch ein bisschen am Fighten sind. Jetzt probiere ich es aber reindrücken da. Zwei in einer Kurve vielleicht. Ja, habe beide gerade verwütscht. Das Aber, habe ich so Glück gehabt, weil die so früh gebremst haben wieder. Aber es war ein bisschen Brechstangenmanöver gewesen, aber P12. Ja, bei mir auch. Bei mir auch. Ich fahre auf jeden Fall Ich kann viel übervorsichtig gerade. schneller fahren. Ich kann viel schneller fahren als alle da vorne. Ja, same. Boah, aber du musst hure vorsichtig sein. Oh, der Alonso wollte auf Hamilton Beschleunigen. losgehen und hat mich fast weggerammt. Oh, ich sehe, du bist dort am Moves machen. Ja, am Alonso bin ich gerade dran gewesen. Aber wir müssen zurückstecken jetzt wieder. Aber jetzt vielleicht mit Windschatten ein bisschen. Oh, der sich covert aber recht, hey. Oh mein Gott! Die bremsen so viel zu früh ab. Hat fast einen Crash gehabt wieder mit dem Leclerc. Du musst hure aufpassen. Also ich fühle mich gerade hure wohl im Fall. Nein, ich bin einfach unsicher wegen der KI. Der Leclerc habe ich schon etwa dreimal fast einen Crash gehabt. Hat der Latifi ist gerade hinter mir. Ich höre sie nur noch rumschreien. Wieder Flashbacks zu Bahrain. Ja, der Alonso hat mir zu viel Zeit gekostet. Oh, hab mich fast gespinnt. Ja, ich mich auch. Oh, ich fahre hure quer. Boah, die Gasly zieht nach rechts. Der ist Okay, ein mutiger Kerl. MGUK ist bei mir auch langsam durch. Er gibt mir jetzt auch die Meldung, dass ich das Problem wird bekommen. Ja, zum Glück Oh, ist muss das Regenrennen, da ist Power nicht ganz so wichtig. Ja, es ist so. Du hast Hamilton im Nacken, gell? Nein, Gasly. Tsunoda noch. Oder Tsunoda, ja. Tsunoda hier vorne? Was? Okay, es hat mir jetzt MGUK sagt ziemlich abgenützt. Ich hoffe für dich, dass du keinen Motorschaden Okay, es bekommst. sagt, es sei recht schlimm. Nein! Sicher ein Motorendefizit jetzt schon. Ja, safe, safe. Ich merke es auch hure im Fall. Auf der Gerade, ja, kommt Power. Hä? Schnellste letzte Sektor. Wie habe ich das geschafft? Oh mein Gott! Boah, das ist jetzt knapp gewesen. Latifi ist aber nicht schneller als ich, komischerweise. Obwohl, dass ich so Probleme habe. Oh mein Gott, oh mein Oh Gott! mein Gott, was ist denn passiert? Wer ist das? Hamilton! Das ist der Hamilton gewesen. Er hat mich wollte überholen, hat die Kontrolle verloren und ist direkt in die Wand hinein. Alter, das müsste ein Safety Car sein. Ja, Ja, das gibt ein kommt. Safety Car. Ach nein, das hat so brutal ausgesehen. Also, Holy was, shit. Bist du das gewesen, oder was? Ja, er hat mich wollte rechts überholen und da habe ich halt. Ich habe aber auch wollte rechts gehen. Bin schon schön gemütlich langsam im Move am rechts machen. Dann ist er links gegangen und nachher nochmal wieder rechts. Gang wahrscheinlich, ab weil der er die Kontrolle Rennlinie, aber verloren gell? hat. Ah ja. Könnte man noch, ja. So keep the temps under control. Ich muss jetzt auch schauen wegen meinem MGUH. Oh Gott, wieso untersteuert es plötzlich so? Willst du mich eigentlich verarschen? Was? Ich habe eine Drive-Through-Penalty bekommen. Drive-through penalty. You have a drive-through Kollege, penalty. ich bleibe stehen auf der Strecke, Delta geht nicht weg. Schau jetzt mal den Abstand, den ich zum Tsunoda habe. Bei mir steht, ich muss die Safety Car Kolonne aufholen. Oh, es kommt stärker von Regnen. Ja, oh mein Gott, ja. Oh mein Gott. Ich hoffe, dass da noch das zweite Safety Car kommt, wenn ich ganz ehrlich bin. Ist Hamilton DNF überhaupt? Ja, der ist Das ich gesehen, ich habe ja nur gesehen, wie er dort steht. So, Tsunoda, du verdammte Hure Breite! Breite! Oh Mann! Weißt du, wie sie einfach ganz stur ihre scheiß Racing Line fahren, Mann? Ah Mann, okay, und ich habe meinen Frontflügel auch verloren. Wegen mir jetzt? Ja, aber der Alonso ist auf Brakes gegangen und ich bin natürlich ihm gerade so nah hinter ihm gewesen, dass ich nicht mehr bremsen konnte. Hey, jetzt mal wirklich gaseln. Wie viel Pech können wir eigentlich haben? Ja. Ja, komm, aber irgendein Crash muss ja schon noch passieren. Ja, von nur nicht zwischen uns zwei. Oh mein Gott! Ich kann mir auch gerade hinten dran korrigieren. Da kannst du grad vorbei. Da. Oh! Warte! Ich habe mein Bestes versucht zu bremsen, wirklich. Nur noch am Sliden gewesen. Hoffentlich nicht zwischen eins, da passiert es fast. Uiuiui. Du, hast du es im Griff mit dem Ja, Bremsen? jetzt habe ich nicht richtig abgeschaltet. Ja, in der Kurve auch. Das Logo, jetzt überhole ich ihn, glaube ich. Drück mich hier rein mal, mache ein bisschen Platz. Oh, er drückt mich hier verdammt von Körper. Was soll man jetzt? Oh, auf dem Körper Beschleunigung, Wheel to Wheel. Er ist. What? Wieso hat er bessere Beschleunigung? Ah, gut, mein Motor ist natürlich am Arsch. Oh, Alter, ich bremse auf dem Rasen an. Ist der wahnsinnig, ey. Ey, jetzt musst du mir ihn aber geben. Wenn ich jetzt muss. Okay. Oh, MGUH geht auch kaputt. Super, die ganze Motor geht voneinander. Genau aussetzen. Okay, also bin Hani, aber es war hart zu Überholmanöver gewesen. Leicht off-track, also es wundert, dass sie nicht haben müssen Platz zurückgeben. Schauen wir schnell in den Motor rein. Okay, meine Hinterreifen sind langsam durch. IC ist 72, MGUK auch 72. Oh, Problem. Hast du ein Problem? Nein. Nein. Oh. Nein, das ist Gischt, das ist kein Rauch. Er hat gesagt, wir haben das Problem, er meldet sich gerade wieder. Ach du Heilige. Letzte Runde, Alter. Letzte Runde. Ich schaue schnell. Er sagt mir nichts mehr. Dann mach du Statusreport. Kannst, ja, vom Auto kannst du auch. Vehicle Condition. Ah, Motorproblem. Nein. Oh, Motorschaden. Motorschaden. Nein! Was? DNF? Ja. Ja, Motorschaden. Nein. Ich habe Motorschaden. Nein! Oh mein Mann! Gott, wie unlucky. Ei, nein, er fährt jetzt über die Ziel, ich bin jetzt in der letzten Unlucky. Runde. Ich kann nicht mehr machen, Left Hand. Nein. Ey, das darf nicht wahr sein, Mann. Ah. Hey, wie können wir so viel Pech haben? Das glaubst du nicht. In der Mann. letzten Runde, oder vor der letzten Runde, das darf nicht wahr sein. Das ist wirklich bitter, ey. Also so einen Ausfall habe ich noch nie erlebt. Ja, Ich bin Sparrennen gefahren. Ja, wirklich. Er sagt so, ja, es scheint ein Problem zu geben. Und dann schaue ich so hinterher, sehe keinen Rauch. Und sehe, wie der Motor plötzlich rot aufproppt. Ich schaue hinterher, sehe einfach weisse Wolken hinter mir. Nein. Fuck, ey. Es nimmt mich Wunder, aber was es geschwellt hat. Ob es der Verbrennungsmotor war oder ob es der MGUK war. Aber wenigstens soll es nicht das DNF Caution. so. Ja. Ist jetzt einfach zwei Laps down gewesen. Fuck Ah nein, me. ja, ich muss jetzt retiren wahrscheinlich, weil ich kann nicht machen. Also, schauen wir dann nochmal ins Rennergebnis hinein. Wir sehen, der Lando Norris hat gewonnen vor dem Valtteri Bottas und dann kommt der Max Verstappen. Perez, Ricciardo, Sainz, Leclerc, Tsunoda, Alonso, Latifi, Ocon, Stroll, Schumacher, Russell. Und dann haben wir den Gasly, Vettel, Mazepin, dann kommt der Gabu und dann kommt Mino. Aber ich habe gleich One Lap Down. Und Hamilton mit dem DNF. Und wenn wir jetzt mal schnell noch in die Standings schauen, genau. Lando Norris ist die WM am Anführer mit 17 Punkten vor dem Bottas. Wow. Ja gut, Hamilton hat natürlich jetzt ein bisschen verloren, gell, weil Hamilton. Ja, definitiv. Hä? Warte mal. Der hat gar keine gute Saison, glaube Wo ist Hamilton? Ah, da ist er Vierter. Ah. Nein, Fünfter ist er. Verstappen ist jetzt an ihm vorbei wieder. Okay. Ja, hure bitter, Mann. Ah, das regt mich jetzt grad wirklich auch auf, Mann. Weil es wäre wirklich. Ich hätte immerhin können 17. Heimfahren, hätte ich auch noch ein gutes Mann. Rennergebnis geholt, aber es nimmt mich Wunder, was war. Ja, nein, das MGUK ist kaputt gegangen. Ah, aber wir haben das Facility Upgrade bekommen, das ist gut. Ja, aber mein MGUK ist an den Arsch gegangen. Nicht der Age, ja? Nein. Okay, ich tu jetzt einfach alles wechseln, Mann. Mal schnell schauen. Lando Norris hat schon drei Rennen gewonnen. Holy shit. Der ist ja noch gut. Turbo habe ich erst gerade gewechselt. Okay. Hey, so bitter, Mann. Das ist echt bitter. Okay. Naja. Definitiv. Machst du noch schnell Ressourcenpunkte? Yes. Also, sind schon ein bisschen schlechter als Mercedes und Red Bull, muss Ja, man aber der sagen. Norris Ist schon noch hat natürlich heftig. auch, der hat, glaube so ziemlich gute Driver-Stats, gell, der Norris. Von dem her. Ja. Der zieht dann davon einfach, weil er schneller ist. Also nice wäre einfach, wenn du Brakes irgendetwas kannst machen und sonst einfach Aero. Weil Brakes Aero sind wir hure hinterher, weil Aero haben wir 2 von 24. Das ist immer noch unsere schlechteste Dings. Ja, dort haben wir aber auch wieder keine Updates. Also, dort ist immer alles am Machen. Ah, und Monocoque Structure kommt auch. Oh, das würde so einen Boost geben. Eben, ja, aber hoffentlich klappt der auch. Okay, die zwei sind gegangen, sehr nice. Ja, yes! Nice, Alter, Ah, geil. wenigstens läuft Geil. das gut. Und jetzt würde ich sagen, sparen wir die 657. Und dann würde ich mal sagen, was es mit dieser Folge von F1 2021 in der Coop Season. Das nächste Rennen ist in Frankreich, in Paul Ricard. Und ja, wenn es euch gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder. Und bis dahin sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Er sagt einfach nicht Tschüss. Was? Sag Was doch- ich gerade Tschüss gesagt? Ah, ja, Tschüss. Ah, okay, dann tschüss!